da kommt schon da kommt schon das logo hier kevin antonow hier dann ziehen wir uns mal benson riptide und gotcha rein mit schweinebier kann man direkt mal liken abonniert ich wollen uns das mal reinziehen hier schweinebier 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 es ist juri oder dieser gesichtsausdruck beste benson was machst du denn hier und was trinkst du da und war dies mit deinen haaren los trinkt doch mal ein schweinebier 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 wer seid ihr eigentlich also das finde ich immer ziemlich geil ja schauspieler leistung richtig schon fliegt auf jeden fall ja man schweinebier muss man trinken ja man das war auch ziemlich nice also der beat ist auch schon ein bisschen so afro trap würde ich mal sagen und so dancehall mäßig aber nice drauf gerappt jetzt auch ne vom soundbild her klingt das auch sehr fresh man der dude der weiß bescheid man hier die grills on the league hier auch dicken ring im ring am finger und dann noch die dicke fäder ice watch alt wir haben hier seiten auf null der erlebt das mit schön schweinebier beste so muss das das genau das ist es lifestyle ja auf jeden fall sehr nice auch hier vom vom reine level sowieso nice alter benzen ja Mit Schweinebier eingeschmiert, ja man Nice Auch hier mit den Adlibs, die noch mal reingemacht worden sind Ein bisschen hervorgehoben worden sind Das klang auch ziemlich nice Fleisch auf den Grill, auf Ex Und dann wird der zweite gekillt Unser Frühstück Fleisch auf den Grill, auf Ex Und dann wird der zweite gekillt Schweinebier, Busch geh Schweinebier Ja man Schweinebier, Schweinebier Nice Ja geil, da wird der Beat auf einmal ganz anders So ein bisschen Club-lastiger auf jeden Fall Ja man Trink es morgens und trink es abends Sie will ein Schweinebier haben Weiber sind süß, aber nur dank dem Schwein Füll in die Karpel das Schweinebier rein Trink es morgens und trink es abends Ich will ein Schweinebier haben Gib mir die tägliche Dosis Ja nice, wie der Beat sich auch wieder aufbaut und so Und dann hier schön in Köln gedreht Nice, hier gönst dich mal Und schöne Jogginghose auf jeden Fall Hier Stylo, Milo So ein Mussart Ja man, umfliegt wie ein Bussart Und wir kotzen im Mondlicht Ob ein Schweinebier die Seele verloren Doch jetzt wird der Pegel gehoben Gib mir die tägliche Dose los Und wir kotzen im Mondlicht Ob ein Schweinebier meine Seele verloren Hey! Und sein wie wir Ja! Und ihr ein Schweinebier Und dann saufen wir Nice auf jeden Fall nice Ist halt chillig ne Ist auch Aber auch ein bisschen abgelmäßig ne Die Hook hier von Gotcha Ziemlich gut gemacht Jetzt kommt der Part von Riptide Ja, ist ne Ohrwurmhook auf jeden Fall Geiles Musikvideo gedreht hier Von Kevin Antonov, Alter Nice Fünf Kästen auf dem Rücksitz Ich dreh die Fotze aus Im Auto, weil sie nicht zurücktritt Ich brauch den Platz Für das flüssige Gold Piss auf die Straße Ich bin Oberhausens Trunkenbold Voll Gas, Junge Ich will nur noch Schweinebier Mit dem Köppi bis zu Wasser Wird nicht klein kariert Hab ich Anschwung, die Chance Ja man, mit dem Köppi bis zu Wasser Nur noch klein kariert Schweinebier Nice Voll so verobert Und drehte den Oga Ins letzte Jahrhundert Und drehte den Oga Ins letzte Jahrhundert Nice Ja, die Lines sind doch Auf jeden Fall sehr nice Auf jeden Fall Ja, auf jeden Fall Trinke es morgens Trinke es abends Bis meine Nieren am Bier Schiss versagen Trinke es morgens Trinke es nachts Bis durch den Bierbauch Kein T-Shirt mehr passt Digger, kipp mir das Schweinebier rein Wird keinen einzigen Schluck Mit dir teilen Wird nur ein einziger Tropfen Verkippt mit deiner Fresse Das Gläut auf Gewicht Ja, finde ich auch cool Ja, manchmal hat er Ein paar einfache Reime Drinne so Aber Da ist auf jeden Fall Die Message Nice drinnen Und Aber sonst Hat er auch wieder Gute Reime mit drin Der Riptide Ja, bei Benson Auch die Qualität Der Reime Auch super Super nice Natürlich Von Benson Ein bisschen mehr Als wie jetzt bei Riptide Weil Riptide ein bisschen mixt Und Benson halt nur die ganze Zeit Qualitativ hohe Reime kickt Ja, von beiden her Auf jeden Fall fand ich jetzt auch Die Flow Passagen von Benson Halt jetzt noch ein bisschen heftiger Als wie jetzt bei Riptide Riptide hat da Ein bisschen weniger Geflowt halt Aber dafür auch coole Reime gekickt Ja, wie gesagt Ein coole Kombo Hier die beiden Auch geiles Schönes Video Auch hier Mit den Oga Macht auf jeden Fall Was Ja, und hier die Bridges Auf jeden Fall auch sehr nice Hier Gib mir die tägliche Dosis Und wir kotzen im Mondlicht Ob anscheinend wird die Seele verloben Doch jetzt wird der Pegel gehoben Gib mir die tägliche Dosis Und wir kotzen im Mondlicht Hab ein Schweinebier Meine Seele verloren Hey Wollen wir sein wie wir Dann Wollen wir ein Schweinebier Und dann saufen wir Saufen wir Saufen wir Saufen wir Saufen wir Saufen wir Hey Wollen wir sein wie wir Dann Wollen wir ein Schweinebier Und dann saufen wir Saufen wir Saufen wir Saufen wir Saufen wir Saufen wir Hey Wollen wir sein wie wir Dann Wollen wir ein Schweinebier Und dann saufen wir ja nices ding auf jeden fall nices ding schweinebier bademeister ep ja da haben wir den boy schön hier im spannermodus seiten auf null mit söpfe mit schweinebier perfekt der bademeister ist auf dem flieg mit badelatschen und schön drinnen ne temse gibt euch auf jeden fall gibt durch der bademeister hier nices ding nices ding und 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 und